Moin Leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinem Kanal. Danke, dass du da draußen wieder eingeschaltet hast. Und ja, heute geht es weiter mit der 5M-Reihe. Und zwar habe ich heute eine kleine Map für euch. Und zwar eine Straßenbegrenzung. Und ich würde sagen, wir gucken uns das gute Stück doch einfach mal in der Nacht schon mal an. Denn hier vorne können wir schon erkennen, ja, gibt es Pfeile, die auch in der Nacht leuchten, wie ich ziemlich geil finde. Sieht auf jeden Fall ziemlich nice aus mit den Pfeilen. Und hier auf jeden Fall überall Baustelle, so. Ja. Ich glaube, das können wir auch nicht kaputt. Ah, doch. Standard, glaube ich. Genau, hier haben wir auf jeden Fall Baustelle. Ne? Alles so ein wenig abgesperrt. Und auch hier hält sich der KI-Verkehr extrem gut dran. Finde ich auch nice. Ne? Hier auf jeden Fall auch mit Kran-Equipment. Hier ist auch wieder zu Ende. Gut, ich würde sagen, wir kommen auch direkt zur Installation. Link wie immer unten in der Videobeschreibung. Einfach runterladen, einmal auspacken und dann haben wir auch diese ZIP hier. Und hier gehen wir dann einmal rein. Und gehen nochmal hier rein und hier befindet sich dann der Ordner. Und so den ziehen wir dann einmal kurz raus. Ja. Gehen dann halt in den Resource-Ordner, wie immer. Ja, heißt einfach hier Resource-Ordner und ziehen diesen Ordner einfach in den Resource-Ordner. Anschließend kopieren wir uns hier nochmal den Namen vom Ordner raus und gehen dann zurück und in die Server-CFG. Und hier müssen wir das gute Stück dann nur noch starten, speichern und schließen. Und jetzt müssen wir nur noch den Server neu starten. Und wir haben die Map erfolgreich installiert. Gut Leute, falls euch das Video soweit gefallen haben sollte, dann lasst doch wie immer einen Daumen nach oben da, kommentieren, abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Haut da rein und ciao ciao. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. And